So, einen wunderschönen Sonntag an euch allen. Der Sommer ist wieder zurückgekehrt und voller Wucht. Hier sind die Aussichten. Richtig schönes Wetter. Der Sommer ist hier eine sehr schöne Sonnensprüfung zu sehen. Der Sommer ist hier eine sehr schöne Sonnensprüfung. Der Sommer ist hier eine sehr schöne Sonnensprüfung. Der Sommer ist hier eine sehr schöne Sonnensprüfung. seit gestern ist die sonne wieder zurückgekehrt mit dem sommerwetter aber leider bin ich war dabei so ein bisschen kalt dabei weil es geht mal wirklich alle schönen sonntag geht raus spazieren das wetter ist richtig angenehm 20 grad haben wir draußen was haben wir bis dann